Der ist halt noch nicht so ganz geil halt, oder? Du fährst eh noch nachher jetzt mit dem. Was machen wir mit dem? Jetzt fährst eh nur nachher mit dem. Was eh nur nachher? Du fährst hinten nachher. Das Warum? Mobil. Verreiss euch alle, Mann. Princess Robot Bubblegum wird's richten. Okay. Also sieh, dass die keine einzige eigenes Fahrzeug haben. Hey, was rannst du mir, Mann? Ist das Wahnsinns? Vollschlägerei. Oh, So und so? Oh, da fliegt ein Stäbli. Der Rot hat dich gerammt, gell? Ja, der Enten. Oh! Alter! Alter! Das ist weggeräumt, Mann. Das FTC-Auto ist verdammt komisch geflogen. Oh, Oh, der Rot. Der hat sich gerade etwas geküsst. Oh! Hä? Ja, Isis. Oh! Alter. Hallo. Es hat mich verdammt komisch aufgestellt, im Fall. Gar nicht möglich gewesen. Hey, willst du mal geh schiessen, ey? Wo? Ja, jetzt bin ich der Letzte. Kannst eh noch hinten nachher. Ja. Kannst eh nur hinten noch. Ich habe von dem noch nichts aufgemacht, von dem Wow! Der Grüne! Alter! Tanneres. Alter! Ah. Ich merke es voll, man. Voll keine Beschleunigung, das Ding, man. Nur langsam die wir fahren. Das hier. Das. Ja, genau. Da muss ja noch so eine SUV kommen, das ist ja nicht so. Kostet auch einfach das Auto am Rahmen, aber. Am Rahmen, am Bügel oben. Ich höre irgendjemand schnarren. Ja, ein bisschen kalt. Wirklich, vor allem alles viel später. Ja, aber nur hure leisig eigentlich. Also solltest du eigentlich hure leisig hören. Ja, du verstehst eh nicht, die hören auch so komische Geräusche. Oh, da kommt der rote Entity, der rammt mich sicher. Ey, der grüne Eder, ich hab's genau gewusst. Hat er die gerammt? Nein, er steht einfach quer auf der Straße. Wo? Hey, du dann ur langsam. Alter, what? Ah, hä? Okay. Hä? Alter, was läuft da? Hey, die Autos, wie die rumbaggern. Wenn doch so jetzt wenige Fahrer drin hat, packt die ganze Map viel schlimmer, als wenn mehr Fahrer drin sind. Der rote Entity, Mann, der ist jetzt so etwas von des Todes. Wieso bist du eigentlich so weit vorne immer? McLaren, D20, what the fuck? Weg mit dir. Ah, der rote Entity ist, der Entity, der. Ey, der grüne Eder, Mann, ich kenne überall den. Ich fahre immer wieder rein. Ich komme nicht an dem vorbei, weil ich nicht reinfahre. Oh, sorry. Es rammt wieder sicher der pinke Gäder, weil ich gemeint habe, ich gehe den auch rammen. Du Hurensohn! Oh, das sind meine. Oh, der grüne Eder, ey, Alter. Wie es der verräumt hat. Ah, jetzt, ich muss aufhocken, Mann. Sind wir hockt auf. Ah! Oh, ja, gut. Hey, mit dem Bahnsteig kannst du einfach nicht rammen. Das ist, ja. Ja. Simi, da gibt der Fuß nachher. Übrigens heisst die ganze Welt, wo wir wohnen. Du Aarau sagst. Du wohnst schon nicht in Aarau, ich kann nicht. Oh, Fresse, ich wohne in dem Nächsten. Ja, jetzt hast du es gesagt. Der Les! Ich wohne in Aarau. Kommen wir vorbei, schaut rein. Weiss nicht. Also ich schaue dann bei euch rein, aber... Aber der Männer, ey. Simi, aber Dein Arsch gehört mir! Ah, so gut, ey. Oh Mann. Your ass is mine. Ja, was schade für einen? Ah! Und der rot-schwarz, das hab ich nicht gesehen. Was? Oh, der ist richtig böse gewesen, Mann. Ich hab's gerade gesehen, wie der NPC hat ihn voll ausgeknockt. Watch out, watch out, watch out, watch out! RKO! Hey, der Entity da, der McLaren, der hure Bastard, der rammt hure übel, Mann. Die Wendy. 420. Oh! Er ist voll in die Wand, also die Wand. In die Leitplanke. Sie trägt einfach auch wieder. Ich sehe einfach so ein pinkes Auto dort, beziehungsweise zwei gesehen. Ich glaube, es kann sein, dass du rechts bist und jetzt einfach den Eden voll weggemastet hast. Nein, also ich habe nicht mehr weggemacht, aber mit so einem Sultan ohne Beschleunigung kannst du nicht so wirklich rammen. Ja, passt mal. Ich auch ein bisschen NPC-Autos rammen. Ich habe gemerkt, dass ich doch noch mehr Geld habe, als ich gedacht habe. Ich muss, glaube, nachher mal ein bisschen gehen. Irgendwann dann mal ein bisschen gehen Zeugs machen an dem. Der andere hat ein bisschen. Oh, Alter! Jetzt hat der andere ein bisschen Mühe, mich aufzahlen lassen. Hey, ich bin fucking Letzter, Mann. Ich bin erst. Aber nein, es wundert mich nicht, ich habe dem Auto nichts gemacht, was nichts habe ich. Weder Getriebe noch Motor noch kein Turbo, gar nichts habe ich. Ah, nicht. Nacha und Nada, gell? Es fünkelt nicht mal hinten raus, weil der Turbo nicht hat. Nein, kann ich auch so. Und mir denkt, das tönt auch nicht so geil, das Auto. Könnte dir einen die Ausfahrt nicht genommen. So ein Spaß, die hat. Ah, jetzt kommt die ganze Brückengeschichte wieder da. Komm mal, Brücke. Die packen wieder alles um. Komme immer wieder zurück. Hey, voll ungewohnt. Oh, Alter. oh, der Pink ist weg. Oh shit, da kommt so ein riesen LKW, ey. Aber wir werden nur von denen wieder spawnen, Mann. Ah, kommt wieder so ein LKW. You Dreamer, du. Da, wieder etwas. Wow. Voll der Streifschuss da. Hola. Bei mir packt es nicht mal ein bisschen da. Ah! Ah. Jetzt muss der Mongo labern, Mann. Ja, voll, der drin ist Spanisch. What? Da fliegt Alter, da fliegt ein Wagen. Schon der, Mann. Krass. E dopo che vuol dire? Later, not later. I don't understand. I don't even know the lady, and she called me son of a bitch. Bist du Dritter, hä? Zweite. Der Rampenbau. Der McLaren. Oh, wer kommt, hä? Oh, wer hat einen NPC genommen? Der arme NPC, ey. Einfach tot. Ah, ah. Wow. Einer Schwein gehabt, du. Aber ich muss sagen, ich schlage mich gar nicht schlecht, für dass mein Auto noch nicht wirklich aufgetunt ist. Ja, nicht schlecht. Ja? Aber auch nur, weil Auffallen drin ist, sonst würde man die Grund und Boden fahren. Ja, logisch. What the fuck? Oh, schau, ah, jetzt habe ich gerade hinterher geschaut, im Moment so einen scheiß NPC zu fahren. Wow, Fiatchos. Hä? Oh! Oh! Shit, voll über den Töffel gefahren. Irgendwie habe ich einfach niemand mehr hinten dran. Wo ist der rote NPC her? Sicher Checkpoint verpasst. Oh, Töfffahrer. Der mit seinem Huren Rolls Royce dort, Mann. Ja, Simi. Fahrst heim. Ja. Nichts kann mich mehr aufhalten. Komm, nein. Oder so eine Brücke. So eine. Und einfach so ein LKW quer trifft mit dem Anhänger. Nee, hält mich auf! Ruft mich einfach weg. Ich wollte die Straße sauber machen, du. Nein, nein, du, safe. Safe.